Dieser Indikator hat mir geholfen, profitable Geschäfte zu machen. Schauen Sie, wie ich es geschafft habe. Hallo Freunde, heute werden wir den Indikator Average True Range oder ATR verwenden. Er ist ein Indikator für die Volatilität. Wir werden eine große Handelssitzung durchführen und versuchen, unseren Kontostand zu erhöhen. Für den Anfang müssen wir die Grafik vorbereiten. Wir wählen den Kerzentyp der Grafik. Das sind japanische Kerzen. Ich handle nur mit dieser Art von Grafik und empfehle Ihnen, das auch zu tun. Dann öffnen wir das Indikatormenü, suchen nach ATR und klicken darauf. Die Standardperiode ist 14, ich ändere sonst nichts. ATR zeigt die Volatilität des Marktes an. Wenn wir uns die volatilen Teile der Grafik ansehen, sehen wir, dass die ATR in diesen Momenten sehr hoch ist. Wenn die Grafik ruhig ist und die Volatilität gering ist, wie hier, ist die ATR am niedrigsten. Was sagt uns eine hohe Volatilität? Bei geringer Volatilität ist die Marktbewegung in der Regel gering, sodass die Wahrscheinlichkeit, ein Geschäft zu verlieren, hoch ist. Was bedeutet das? Bei geringer Volatilität bewegt sich der Markt in kleinen Korrekturschritten nicht weit weg. Daher ist der Fehler, ein Geschäft im falschen Moment zu eröffnen, wahrscheinlicher, als wenn der Markt volatiler ist. Bei hoher Volatilität bewegt sich die Grafik in der gleichen Zeit über größere Entfernungen. Es besteht also die Möglichkeit, dass wir in ein Geschäft eröffnen, um in der Mitte zu steigen, aber das Geschäft wird trotzdem mit Gewinn abgeschlossen, da der Markt volatil ist und sich sicher weit bewegt. Mit anderen Worten, Geschäfte, die bei hoher Volatilität eröffnet werden, sind zuversichtlicher und sicherer. Heute werden wir also mit einer normalen Strategie handeln, bei der wir die Niveaus und die technische Analyse verwenden und die Volatilität mit dem Indikator ATR betrachten. Los geht's! Eröffnen wir gleich ein Geschäft zur Senkung. Wie wir sehen, ist die Volatilität gestiegen. ATR ist eher im oberen Bereich der Skala. Die Kerzen sind groß und rot. Es gibt einen Trend auf dem Markt. Die Volatilität ist hoch, also öffne ich ein Geschäft zur Senkung. Ohne jeden Zweifel. Ich bin sicher, dass die Downward-Bewegung vorgreift. Das ist es, wovon ich gesprochen habe. Die Volatilität ist hoch. Wenn sich der Markt aktiv bewegt, erscheinen rote oder grüne Kerzen sehr groß. Unser Geschäft wurde also mit Gewinn abgeschlossen. Hier ist eine ähnliche Situation. Der Indikator ATR befand sich eine Zeit lang im unteren Teil der Skala. Die Volatilität war hier nicht hoch. Man könnte zu dieser Zeit Geschäfte machen, aber ich würde es nicht empfehlen, zumindest nicht heute mit unserer Strategie. Jetzt sehen wir, dass die ATR anfängt zu steigen, die Kerzen werden größer, die Volatilität des Marktes zeigt also, dieser Trend ist offensichtlich annehmend. Ich eröffne ein Geschäft zur Senkung und hoffe, dass der Preis nicht irgendwo in der Nähe eines Unterstützungsniveaus ist. Auf jeden Fall können wir in diesem Fall jeden Verlust ausgleichen. Das zweite Geschäft geht verloren, wir bekommen diese grüne Kerze, handeln aber weiter auf fallende Kurse, da die Abwärtsbewegung ziemlich stark ist. Hier ein Geschäft gegen den Trend zu eröffnen wäre eine ziemlich riskante Entscheidung. Ich versuche ein wichtiges Niveau auf älteren Zeitrahmen zu finden, aber leider sehe ich keins. Zum Glück ist das Gegenteil der Fall, denn nichts wird die Grafik daran hindern, sich weiter nach unten zu bewegen. Das kompensierende Geschäft schließt schön im Gewinn ab. Weiter geht's. Wieder einmal ist der Markt im Sinken, zuvor gab es eine schöne steigende Tendenz, bei der die Volatilität zunahm.
Jetzt hat sich der Trend geändert und der Kurs bewegt sich auf die nächste Unterstützung oder den nächsten Widerstand zu, zum Beispiel diese Zone. Hier, ich möchte ein wenig zusammenfassen. Wie ich schon sagte, ist die ATH kein Signalindikator. Sie definiert nicht den Zeitpunkt des Einstiegs in ein Geschäft. Sie verwenden einfach eine klassische Strategie, indem sie Labels oder etwas Ähnliches verwenden, und ATR zeigt nur, in welchem Zustand sich der Markt gerade befindet. Ich denke, dass das auch wichtig ist. Also wenn Sie diese Methode mögen, benutzen Sie sie in Ihrem Handel. Ich wünsche allen viel Glück und große Gewinne. Wir sehen uns in meinem nächsten Video. Auf Wiedersehen.